Nächste Woche Stunk und Streit. Halt's Maul! Das ist eine Lüge! Nein, nein, das ist so eine fucking, fucking Lüge! Halt's Maul! Ich verstehe einfach nicht, warum du mich nicht einfach so akzeptierst, wie ich bin. Ich hätte dich halt so auch nicht geheiratet, hätte ich das alles vorher gewusst. Wäre das zu dem Zeitpunkt nicht so scheiße gewesen, wäre ich vielleicht auch mit meinem Körper nie im Bett gelandet. Das verlässt mich immer noch. Viele Seile. Wasserkeile. Beruhig dich, beruhig dich! Revierrivalität. Ich werde meinen Thron verteidigen. Die Zeit ist halt vorbei. Bei dir kommt viel heiße Luft raus, da kommt viel heiße Luft. Und Nominierungsniedertracht. Tja, dann, let's schocken. Ich finde, es ist kein faires Spiel. Du bist eine Ratte. Alter. Das ist jetzt ein bisschen asozial. Findest du es fair, Malisa? Findest du es fair? D